Salut zusammen und herzlich willkommen zu einer weiteren Folge von The Forest mit dem Timo. Hallo! Wir sind gerade wieder mal einmal mehr im Seich und zwar, wie man es vielleicht schon ein bisschen gehört, sind da irgendwo ein paar recht schlimme Gegner. So die Tausendfüßler oder was auch immer für Viecher sind. Und ja, wir müssen jetzt die irgendwie können. Leute, ich komme nicht mal dazu, auf das WC zu gehen. Es ist Ja, schlimm. das kommt noch dazu. Ich wollte jetzt echt gerade schnell eine kleine Pause machen, heute auf das WC gehen. Höre ich schon wieder den nächsten. Ja, da kommt der Galoppel-Heinz. Startaufnahme, let's go. Hallo und herzlich willkommen. Das Game macht mich fertig. Ich gehe mal pieken. Weißt du, das hast du jetzt davon. Du hast. Ja. Oh mein Gott, ich bin verschrocken wegen der Falle. Oh mein Gott. Ey, Das hast du jetzt davon, dass du dir Action gewünscht hast. Ja, ich hure zittert jetzt gerade. Oh mein Gott, da Dort kommen steht noch er! sättige. Dort steht er! Es kommen noch die anderen. Was läuft da, Mann? Okay. Oh! Scheiße, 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 ich bin ein Gevatter. Warte, Timo, was machst du? Ich bin ein Gevatter. Hast du wollen föteln? Ich hab einen Screenshot wollen. Wow, zum Glück haben wir. Hey, das sind mehrere von diesen Dingern. Ja, liebe Leute, wir haben eigentlich in der Zwischenzeit ein bisschen den Dings aus weiterbauen da. Alter, das ist so viel. Und wir haben übrigens ausgeschaltet, dass das Zeug kaputt geht, weil sonst sind wir einfach nur noch am Bauen. Alter. Ja, und vor allem, wir würden permanent draufgehen, ja. Wir wären zehnmal draufgegangen. Yeah. So. Okay, einer hat sich wieder aufgehängt dort draussen. Wir mal so einen Galoppelheini anzünden. Magst du den? Ich mache mir gerade Brandpfeil. Ist das gegangen? Alkohol und Ding, gell? Aber irgendwie tut er mir Pfeil nicht aufzurüsten. Was mache ich? Wieso schaut er meinen Arm so komisch an? Wieso hat jetzt meiner so den Arm so komisch angeschaut? Weiß ich nicht, aber du kannst irgendwie Pfeile wechseln, die Pfeile kombinieren, ausrüsten. Du kannst irgendwie umschalten, welche Pfeile das du hast. Ich weiss nur nicht wie. Ah, ich hab viel wieder einsammeln, als ich sie angeschossen habe. Alter. Alter, das ist Oh, im anderen habe ich einen Headshot gegeben, der ist weg. Oh, der ist tot. Lauf! Gut, der ist auch tot. Alter, was soll das? Oh, da ist so einer mit. Der hat verdammt viel, der sieht aus wie der Häuptling. Bleib mal stehen, du Sack, dass dich anzünden. Oh, der ist mit dem Pfeil ausgewichen. Ja, dafür brennt er jetzt. Oh, der hat einen Headshot. Er brennt, ja, er lebt noch. Oh. Der zündet ihn halt Der nochmal andere an. Der andere kommt immer zu mir und will mich hauen. Voll in den Arsch geschossen. Ah, ist schon mal da der Gross? Alter, dem hat jetzt schon der dritte Brandpfeil gegeben. Ja, jetzt brennt er, ja. Jetzt ist er tot. Okay. Alter. What the hell? Hm. Was kann man mit dem jetzt machen? Ich da? habe keine Ahnung, was wir da aufsammeln. Mutantenrüstung! Ja, das klingt doch gut. Geil, gerade andingseln. Perfekt. Ih, mal wie das aussieht! Ih. Geil. Können wir die sicher eigentlich auch anzünden da? Weiss nicht. Du kannst sie aber nicht tragen. Ja. Yeah. Alter, ich kann jetzt einfach wieder Holz sammeln zuerst, bevor ich etwas anderes mache. Weil sonst Ja, wir müssen die spawnen dann irgendwo wieder und stehen dann gerade wieder auf der Matte. Du noch die Falle wieder stellen gerade. Bevor dass ich wieder reinlaufe. Alter, was da, 5 Minuten Folge, was für eine Action jetzt schon wieder. Ja, vor allem, es gibt gar keine Ruhe mehr. Du kannst einfach gar nicht mehr sagen, so, ja, in dieser Folge ist es jetzt abgegangen. Es geht einfach nur noch ab. Ja. Gefühlt seit 3 Folgen. Ja, es hört einfach nicht mehr auf. Schlimm. So. Denkt ja, gemütliches Let's Play mit dem Aargauer, so ein bisschen im Wäldchen rumchillen. Easy. Nichts gewesen. Eieieiei. Boah. Weißt du? Oh, dort hinten steht schon wieder einer. Ernsthaft? Ja. Das ist nur, weil du gesagt hast, du hast zu wenig Action. Was hast du jetzt davon? Aber wieso kommen die immer wieder? Weißt du, wieso kann man nicht einfach mal 2 Minuten seine Ruhe haben? Aber er hat seinen Rücken zu uns gedreht, er sieht das gerade gar nicht. Er steht einfach hier vorne. Wenn du zum richtigen Schiff laufst, jetzt steht einer. Hör auf, von Schiff zu reden, ich muss schiffen. Nein, hör auf! Na, dem hau ich jetzt so richtig eins auf die Fresse. Super. Und her! Oh, warte, ich muss etwas reinpfeifen, einen Snack oder so. Ich kann nicht. Fällt noch ein Stamm und dann können wir rauf. Shit, ich habe keine Ausdauer mehr. Ist das ein grosser? Oh ja, der hat eine Waffe. Oh. Der hat viel nicht gehört, als ich an ihm geschossen habe. Oh ja, man hat schon gegeben, ist gerade gestorben! Nice, nice, nice. Da fehlt immer noch einer. Scheiße. Oh shit. Ich habe mich angesneakt von hinten und habe mir einen Kopfschuss gegeben. Verbrennen das Zeug, verbrennen! Da liegt auch noch einer. Schmeiß ich da mal. Mal schauen, ob wir irgendwie von diesen Totems können aufstellen können, dass wir zur Abschreckung. Eben genau, das bräuchten wir wahrscheinlich jetzt langsam. Die Frage ist auch, wie man das macht. Ja, ich muss nicht schnell schauen. Dass wir noch etwas machen können mit diesen ganzen Viechern. Ja. Ihre Kollegen ausstopfen und aufstellen. Dass sie wissen, was passiert, wenn sie die Grossen sind despawned. Ja. Ja, Moment. Wo ist jetzt der Wagen da? Wieso nehmen ich den Wagen mit? Du musst das Feuer wieder alles anzünden da. Einfach nur prophylaktisch, man weiß ja nie. So, das eine ist fertig. Weißt du, was wir so eigentlich machen? Wir könnten die Fenster, wir könnten ja vor dem Fenster Feuer herstellen, weil sie stehen ja meistens vor dem Fenster. Ja. Wie sieht es eigentlich da mit dieser Hasenfalle aus? Ist immer noch leer. Die bringen es also auch gar nicht. Dort hinten ist auch noch einer, der ist leer. Ja, wir müssen vielleicht bei ihrem Dings her tun. Ah, hier ist schon mal gut. Das ist schon mal nicht schlecht. Können wir oben runterballern. Ja. Wir müssen einfach immer genug Pfeil haben. Ah, Äste noch kaputt, also Ding, kleine Büschel kaputt machen. Wegen der Dings, wegen Stecken. Ja, unbedingt. Richtig. Sonst haben wir eben Federn, auf Federn kommen wir relativ gut her mittlerweile, wegen der Vögel, weil die landen immer bei uns. Aber die Stecken, die müssen wir einfach haben, unbedingt. So. Baumstämme müssen wir immer noch haben, für die Dings. Wo machst du die Totems? Ich weiß es einfach nicht. Kann ich das auch kaputt machen? Kronleuchter. Ah, ja. Sturzfalle. Hä? Die hat man früher da können machen, aber irgendwie kannst du das nicht mehr. Das Gute ist, am Ende jetzt eigentlich ja, denke ich mal, eine relativ gute Rüstung. Ein Hit von einem krassen und dann bist du wieder weg. Ja, das schon, aber weißt, ich denke jetzt einmal, wir mögen sicher mal ein bisschen mehr einstecken. Also wir können jetzt schon ein bisschen risikofreudiger eigentlich ein bisschen Zeug abfarmen wieder. Alter, aber was da bitte los ist, Mann. Es wird schon wieder dunkel. Und wenn es dunkel wird, dann meistens sind wir wieder neue Leute. Gibt's Action. Aber jetzt haben wir also ich werde es jetzt ja nicht verschreien, aber ich mache es jetzt gleich. Aber wir haben jetzt mal ein paar Minuten jetzt gerade ein bisschen ruhig gehabt. Oh, sag das bitte nicht, jetzt geht's ja wieder los. Da liegt überall noch Holz, also Baumstämme rum. Ich habe gerade etwas zu essen am Kochen. Wo noch liegt noch? Oh oh! Ah! Ah! Kommt schon wieder einer. Zwei! Ja, komm. Ich kann nicht säckeln, ich bin fast leer. Sie hat mich gesehen. Oh, Alter, ich habe das Holz droppen ins Ding rein. Oh, ich brenne! Ah, Mann! Ja, das ist jetzt wieder belastend, jetzt haben wir das Zeug noch mitnehmen. Die sind irgendwo, wenn du da über den Hügel reinlaufst. Das sind zwei Dudes gewesen. Dort links sind's. Nein, sind sie nicht. Nein, wo sind's? Vorne ist noch ein Holzstamm, den hole ich noch schnell. Das heißt, sie sind weg. Ja, sie sind weg, komischerweise. Ja. Ich nehme den mal mit hier. Solange wie es geht. Ist einfach schon wieder nicht mehr. Ah. Ich sehe nichts. Wow! Gerade auf den Ring gestellt. Ja, es wird noch nicht ganz lange. He? Haben wir da noch das? Da liegt auch noch ein Leichen. Wo kommt denn der Typ noch her? Da habe ich vorhin, glaube ich, umgemetzelt ihn. Ah, ich droppe noch da mal ins Feuer rein. Extra Zündstoff. Oh, ich höre Leute, ich höre Leute, ich höre Leute, ich höre Leute, ich höre Leute. Das ganze Feuer wieder anzünden. Ja. Da kommt einer. Kommt einer. Vor dir. Er säckelt. Ja, so nochmal. Ui. Shit, die Falle. Bist du gefallen? Ja. Aber der kannst du schlagen. Ja, er soll ins Feuer kommen. Fuck, der ist drum um. Plane doch. Hey. Deckung. Ich glaube aber, wenn die so rumschreien, kommen wir eben mehr. Kommt wieder, kommt wieder! Drecksack. Was machst du? Ich bin im Fallen auslösen gewesen. Ah. Also am scharf machen, so. Achtung, Fallen scharf. Nein, ist sie nicht. So. So. Boah, der Luft, hä? Alter, wie das luftet. Wie es windet? Ja. So. Zündet uns das Feuer wieder an. Können wir echt schlafen? Schauen, wenn etwa das noch wäre. Ah, nein, noch nicht ganz, aber bald, bald. So, jetzt muss ich da mal schnell kurz mein Fleisch drauflegen, dass ich das kochen kann. Sonst ist es wieder nicht mehr gut. Und ich muss eh viel essen, ich habe Hunger wieder. Ja, bei mir geht es eigentlich, aber ich werde weiterbauen, aber ich kann nicht. Ja, es ist auch Nacht, jetzt würde ich nicht gehen. Da sind sie meistens immer mehr. Ich sehe halt einfach nichts, es ist zu dunkel. Ja. Dann geht noch das Feuerzeug aus, Halleluja. Zündest es wieder an, plötzlich steht einer vor dir. Mhm. So, jetzt haben wir wieder voller Ranzen. Zeig mal, ich bin ja, noch nicht oben gestanden. Kommt wieder einer? Ja, das ist schon mehrere um mich herum. Oh, was hat der für ein Licht da vorne? Ich habe keine Ausdauer mehr. Was hat denn der für eine Laterne auf dem Grind? Oh. Ja, es klopft schon wieder einer die Tür. Ja, gesehen. Ah, du bist oben. Ja, wir müssen das in der Mitte hier haben, unbedingt. Ja. Das Problem ist, so, wir treffen sie fast nicht, he? Sie sind zu nah dran. Ja, das ist so. Aber eben, wenn wir das in der Mitte haben, können wir links und rechts ein bisschen hin und her laufen. Und treffen sie dann besser. Wo sind sie jetzt gerade? Oh, wir haben getroffen. Ja, Feuerpfeile noch. Ich kann hier nicht weiter. Einer. Ah, brennen beide! Was? Warum kann ich hier nicht weiter führen? Angezündet. Der Bastard lebt ging noch. Ja. Jetzt nicht mehr. Doch. Ah, der hat mich dort die Wand durchgehauen. Ah, da ist er. Alter, wie viel Mad verlieren, Mann. Haha, jetzt hängt er Falle. Oh oh. Sind wieder mehr gekommen? Ja, es sind wieder mehr da. Und ich hänge da irgendwo zwischen. Ah, shit. Kommst du nicht raus? Aber ist praktisch, wo ist der da gerade? Ah, der andere ist gestorben dort, hä? Ja. Ah ja, keine Pfeile mehr. Ah, er hat ihn gerettet! Scheiße. Aber nein, der liegt dort, ja. Ja, manchmal nehmen sie die Toten auch mit. Oh, ich hab ihn getroffen! Nice. Er ist tot. Nice. Einer lebt noch einfach, aber der ist abgehauen. Oh shit, Alter. Holy shit. Ja, eben, wir Kannst du mal die Story auftun? Schaff. Wir müssen einfach irgendwie den Turm da jetzt einfach möglichst schnell wirklich fertig haben. Weil sonst, aber wir können, glaube ich, vielleicht jetzt mittlerweile schlafen. Mal schnell kurz mal schauen. Ja, wir brauchen viel mehr Federn und so, Mann. Wir verlieren die dummen Pfeile wieder. Das Problem ist eben, der Pfeilbogen macht schon recht Schaden, aber... Ja, wir können schlafen. Aber du tust, verschwendest schon relativ viel. Weil der Anger vorhin... Ja, ich komme gleich. Der Anger müsste echt... Ja, ich brenne. Der Anger müsste echt voll Pfeile gewesen sein und der hat jetzt einfach keine bei sich gehabt. Hm. Hey, ich brenne immer noch. Ja, manchmal musst du... Ich sehe einfach rechts so ein Feuerchen. Manchmal musst du eben tauchen, dass das Feuer wirklich weggeht. Hast du meine schöne Deko gesehen, die ich gemacht habe? Ja, du jetzt schon schlafen da bitte. Weil, schau schnell zu mir, Foto. Ja, gucke. Wunderbar. Ja, Z. Oh. So, wir haben jetzt so 10 Minuten in dieser Folge. Langt jetzt noch zum Dings und das schon fertig bauen. Ja, das schaffen wir noch. Sie haben nur noch 22 Baumstämme. Okay, man kann sein, dass wir es wirklich schaffen. Und vor allem habe ich wieder Hunger. Ja, egal. Aber das interessiert mich jetzt nicht. Du hast Durst, du hast Hunger. Wir müssen jetzt das Ding fertig haben, Mann. Und dann vielleicht noch mehr Fallen aufstellen, die sie draussen killen. Haben Sie aber gehört wieder? Nein, ich glaube, das muss da wirklich nicht. Also wahrscheinlich war es wegen dem Baum, der dunkel ist, dass ich gemeint habe. Ich bin einfach empfindlich auf jedes Geräusch. Ey. Oh, Bäri. Wie viel brauchen wir noch? 14. Ja, jetzt könnten wir es aber schaffen. Dann machen wir auch noch gescheit dieser Folge. Und dann, Special One, aber gewöhnt euch nicht dran, Leute. Ja. Wirklich, ey. Aber ich werde einfach jetzt gleich die Situation ausnutzen, wenn nichts läuft. Ja. Achtung! Ich komme da nicht durch. Du kannst ja auch von außen gehen. Ah, ich brenne! Oh! Ah, shit. Hey! So, jetzt ist immer noch der andere Turm, den wir mitmachen. Ja, ich glaube, es sind nur noch 5. Nein, ich habe da. Nein, noch 10. Oh, da ist schon wieder einer. Bäri snack ich mir jetzt aber gleich rein. Er greift mich nicht an, er säckelt weg. Ja, das ist ja gut. Vielleicht, wenn wir auch sie weniger angreifen würden, dass sie sich vielleicht dann verpissen. Oder dass, weißt, dass sie dann auch weniger uns angreifen. Verpissen, Mensch. Er steht nur da und schaut mich an. Ja, oh! Nein! Säckelt! Hey, dem seine Hände glühen so. Timo macht sich wieder Screenshot. Ah, links ist einmal einer, Achtung! Ich glaube, die greifen uns vielleicht auch erst nochmal an, wenn wir reingehen. Er läuft ganz ruhig auf mich zu. Ich stehe einfach bei der Tür, dass ich gerade rein kann. Ha? Jetzt holen sie Alter, ab. was, also wie die an mich programmiert sind, ist, aber wie die programmiert sind, ist echt krass. Ja. Ja, es kommt wieder. Jetzt holen Es ist sie wieder ab. weg. Nein, sie sind wieder Ja, dort. es ist dort. Und es spielt, glaube ich, eben wirklich alles eine Rolle. Und ich glaube, du kannst das Game wirklich. Jetzt ist schon 3. Links kommt wieder einer. Ja, die haben gewartet, bis sie genug Leute sind. Ja, hau ab. Ich bin auch drin. Ja, jetzt greifen sie an. Es ist eben wirklich krass programmiert, weil du kannst das Ah, Game warte, sie steht einfach scheinbar. nur da. Ja. Nein, die einen greifen an da. Du Alter, kannst das sind Game aber- wirklich gamen, ohne einen einzigen zu töten im Fall. Scheint's. Also, eigentlich, wenn du nie etwas machst, machen sie dir auch nichts. Ah, Mann. Aber dass es immer gerade so viel sind, weißt du, so ein bisschen mühsam. Oh! Wow! Wow! Wow, der ist raufgekommen! Ja, der ist rauf! Holy Einer shit! brennt. Wie ist der da raufgekommen? Wie Ja, hoch genau, können die ich meine, dass gumpen? Eben, dass sie sich raufbagen. Oh, schon wieder, der gumpelt rauf! Ja, aber sie schaffen es nicht. Brennt wieder einer? Ja, aber sie können dir gleich Schaden machen. Ja, kein Film mehr. Ja, nicht. Weißt du, wir gehen weg vom Ding, dass wir ein bisschen Action haben, haben wir mal gesagt. Für was weg? Wir haben daheim Action. Der Dude schaut mich so komisch an dort unten. Jetzt sollten wir mal von innen das Feuer an draussen. Ich glaube, wir sollten vor allem Volk beenden und vor allem sollte ich mir etwas essen. Ich muss jetzt so leider schon so einen Arm reinsnacken. Ah, sie verpissen sich. Ja, das ist ja gut. Aber auch nicht. Volk beenden. Ach du Scheiße. Ja. Du bist jetzt da. Meine Damen und Herren, vielen, vielen Dank fürs Zuschauen bei einer neuen Folge Forest. Wenn es euch gefallen hat, lasst doch gerne ein Däumchen da und ein Abo. Am liebsten geht auf beiden Kanälen. Kuss auf die Nuss und wir sehen uns übermorgen zur nächsten Folge. Liebe geht raus. Tschüss. Tschüss.